Hat es von mir geschnackt? Lass sie doch schnacken! Was für eine knuffige Wolke! Sieht aus wie ein Pferd. Mit seinem Mantel ist lang und mit Tapfen beschlagen. Gold und Silber, ein blankes Geriesel. Der Kaiser nimmt seine Krone und sagt, Sieh an, wer gönnt das besoffene Schwein? Wie? Was? Teufel, der Schmied! Im Dorf, wenn Ingrid dich nicht will, da gibt es mehr Lämmlein und mit fünf Jahren. Zum Teufel! Ich, also, soll ich dort ins Dorf hinuntergehen und dich der Braut empfehlen? Gute Nacht! Und ihr lacht mit? Ich, auch, ist mir egal. Dieses Gewimmel von Mädels! Toten Teufel! Diese Mädels! Zum Henker! Zum Henker! Wer da nur stockt! Die will nicht, Vater! Sie ist so voller Trotz! Sie will nicht. Sie hat sich eingeschlossen. Du fickst den Schlüssel! Wo soll ich ihm helfen? Du bist ein Knopf! Na dann du! Ja! Wo ist denn das Haus? Heute Abend? Du bist doch ganz unverstanden! Bereich sie dem alten Traum in die Hand! Wo ist alle drei hier? Finde heraus! Das ist ein Tisch! Wir sind in den Zug gewandert! Die Leute da? Der wurde vom Westen her! Achso, der wurde vom Westen her! Hey! Entschuldigung! Ich durfte dich mit ihrer Tochter einen tanzen, um einen Tanz zu bieten! Aber ja! Aber erst möchte ich den Unter! Konntest du nicht mit mir tanzen wollen? Na klar, komm! Doch, sag Mutter nicht lang, nicht wahr? Mutter! Bist du von vorgestern? Du machst dich lustig! Du bist doch aufs Haar schon erwachsen! Im Mai wurde ich konfirmiert! Was? Wie heißt du? Wie heißt du denn? Ich heiße Solberg! Und wie heißt du? Herr Günst! Ohrheiland! Was ist dein Lieblings? Mein Strumpfband! Mir soll ich beschwerden! Soll weh! Mutter! Mutter! Sie will nicht! Was will sie nicht? Was will sie nicht? Sie will einfach nicht, Mutter! Was denn? Die Tür aufmachen! Man sollte dich zu den Ochsen sperren! Genau! Er wird es schon machen! Ja, ja! Er war ein Junge! Kann ich auch? Ja! Einen Schluck Brandwein gefällig wäre! Nein! Bloß einen Schluck! Hast du nein? Ja! Eine ziemliche Batterie voll! Die Beda's drücken und durchputzt! Bisschen! Trink jetzt auch mal von mir noch einen Schluck! Nein! Komm! Einen Schluck nur! Einen Tropfen! Ja, das ist die Kurve! Du kannst durch die Luft reiten, nicht Partner? Ja! Wie du bist! Der Dock unter drauf! Und hast doch den Rock, der unsichtbar macht! Jawoll! Den hab ich! Oh! Zeugen! Es ist gut, dass sie hier ist! Jetzt will ich dich gehen! Was die Mutter schimpft! Ich weiß nicht! Warum denn? Du bist so wild! Der Bock ist auch wild, wenn es zum Sommer kommt! Ich darf nicht! Ich darf nicht! Warum nicht? Warum nicht? Du hast getrunken! Du hast getrunken! Genau! Kannst du mich nicht zur Braut hineinbringen? Nein! Ich hab andere Sorgen! Ach! Braut! Wo ist sie? Im Blockhaus! Könntest du's? Ich wär so seelenfroh! Nein! Ich hab anderes im Sinn! Und dann haust du aber schon ab! Wir können nie genau machen, wenn ich alles noch... So! Tanze mit mir! Tanze mit mir! Soll weh! Tanze mit mir! Du schämst dich, weil ich so lappig angezogen bin! Nein, das ist nicht wahr! Das wissen wir nicht! Und nicht so ganz im Gleichgewicht! Aber das war auf Trotz! Aber das war auf Trotz! Komm jetzt! Komm jetzt! Und wenn ich schon mache! Und wen hast du denn anders? Ach, warte! Du seid ihr Phytisten? Na, ich bin ruhig! Heute Nacht werd ich zum Körbein! Und komm zu dir, wie du schlägst! Und saug deinen Blut auf! Und deine Schwester press ich mit Haut und Haaren! Soll weh! Tanze mit mir! Tanze mit mir! Tanze mit mir! Jetzt was gemacht! Sch! Sch! Ich bin! Oder ich! Soll am Platz hier bleiben! Ja! Lass sie sich raufen! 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 Die Faust! Die Faust muss hier reden! Alles andere ist Quark! Beherrscht dich, Mann! Ja! Wir wollen nur unser Spiel mit ihm treiben! Ins Gesicht entspuchen! Vom Hof ihn jagen! Vom Hof ihn jagen! Vom Hof ihn jagen! Vom Hof ihn jagen! Ja! Vom Hof ihn jagen! Vom Hof ihn jagen! Und sagt, die Schildbären! Die Schildbärre wird jetzt geschlachtet! Ja siehst du, so wird der hier geachtet! Oh! So ist mein Sohn! Jetzt kriegt er, der schuft! Hah! Wie inbrunstiglich will ich ihn prügeln! Der Schild will ihn prügeln! Und jetzt sagst du, jetzt wird er geschlachtet! Was? Peer, geschlachtet, versuchst nur, soll ich das mit dem Hut machen? Ja, ja. Versuchst nur, oh, äh, versuchst nur den Hausaufbau. Nein, bloß nicht mit dem Stopp. Wo ist der? Peer, rufen überall, Peer, Peer. Der, der Kind, Vater, Mutter. Was ist der Berg? Was ist los? Was geht ab, Mann? Nein, der Kind geht dorthin auf den Berg. Nach vorne, nach vorne, kommt alle nach vorne. Und Mutti, nach vorne, nach vorne, du bist der Anführer. Mutter hinterher. Mit der Frau. Im schraubsten Gestein wie ein Geistbock hinter den Berg hinauf. Er trägt die Mutter wie ein Pär, ein Schwein. Pär, du Schwein! Tritt vorsichtig auf. Tritt vorsichtig auf. Ich drehe ihm den Hals um für diesen Raub. Tritt Vul. Vielen Dank.